Mir han hüt holle un jo, alles klar, guat. Dann würd ich sage, luege mer mol. Wahrscheinlich han mer da. Oh, net din Ernst. Kackt jetzt das wieder ab. Alter, das nervt so. Stream noch am Laufen ist oder ob wieder schwarzes Bild ist. Oh, es nervt, Mann. Weißt du, ich will doch einfach nur einen Stream machen und ein bisschen zocken, Mann. Aha. Ja, voll. Genau. Da, eben, siehst, es läuft. Super. Warum zeigst du mir dann den Scheiß an, Mann? Okay, komm, machen wir da kurz den Ton raus und dann lasse ich da halt den Stream gerade mitlaufen noch. Dann kann ich da schön überwachen, ob der abkackt oder nicht. Das ist doch mal gar nicht so eine schlechte Idee. Hä? Ja, die Abos. Schön. Hä? Alter, jetzt ist da noch so beknackt. Ich meine, mein Handy jetzt. Okay, nicht mit überwachen, Mann. Scheiße. Ich hoffe, ihr hört mich noch. Ich muss da, sobald der Scheiß endlich mal geladen hat, mal, muss ich kurz überprüfen, ob der Ton noch läuft. Mach aber noch schnell eine neue Party auf. So. Gut. Oh Mann, jetzt. Ah, wieso läuft jetzt das nicht so, wie ich will? Alter. Es tut mir leid, ich muss da noch ein paar Sachen machen. Ah. Alter, ich schwöre, das scheiß Handy, Mann. Ist es jetzt da wieder live? Komm da, mach das Bild klein, machst Ton an. Ja, es läuft gut, es läuft alles. Okay, super. Also gut, dann kann ich ja jetzt endlich mal anfangen. Alter, ich habe doch keine Ahnung, wie da was funktioniert. Ja gut, dann warten wir doch mal. Ja, ab auf die Frontlinie. Heide, gehen wir fighten. Muss ich etwas machen? Ja, warte, okay, warte. Alles klar. Ja, ich has noch nie gespielt. Das ist jetzt absolut das erste Mal, wo ich das anfange. Und ich sehe es jetzt schon kommen, ich werde richtig hart abkacken. Deutschland siegt an allen Fronten. Und ich werde wahrscheinlich auch ab und zu mal ein bisschen hässig werden, weil ich halt das Spiel noch nicht wirklich kann und es nervt mich halt amig ein bisschen. Und ja. Alter, ist das ein Witz, Mann? Scheiße. Alter. We're breaking their backs. Team's deathmatch. Time to show what you're made of, soldier. Advance and take position. Oh. He's hit! He's hit! Mine primed! Reloading! Cover me! Ah! We got a man down! He's down! Okay. Oh, In the restaurant! Alter! Ey, ich. Okay, da ist niemand. Glaube ich. Da auch nicht. Und da höre ich Schüsse. Und da sehe ich Schüsse. Und dort hockt einer. Komm ein bisschen früher. Oh. Au! Oh fuck. Der ist von hinten gekommen. Oh, die erste Killcam in diesem Spiel. Schön, schön, wundervoll. Fix him and flank him! Need another bandolier! Damn it, we're losing him! S9 is dead! Grenades first! Okay, da ist gerade einer verreckt. Oh, ja, dort ist ein Sniper. Den habe ich gesehen. Oh, fuck, das ist mein Kollege. Der ist gestorben. Boah. Ja, genau. Weißt du, ich habe genau auf ihn geschossen, kein einziger Treffer. Alter. Ja, was soll ich da machen? Hä? Was soll ich jetzt machen? Toll. Ja, es tut mir leid, ich muss den Stream wieder beenden. Ich habe im Moment anscheinend zu schlechtes Internet. Ich mache jetzt die Runde da noch fertig, dann tue ich den Stream beenden. Aber, Alter, nein, es tut mir leid, das geht so wirklich gar nicht mehr. Ihr seht selber, ja eben, ich mache eine Bewegung und bin plötzlich irgendwie 3 Meter weiter hin und so. Ihr kennt das sicher selber, Mann. Ich sag's ja, so kann man einfach nicht zocken, Mann. Das geht nicht, Alter. Alter, es ist doch ein Witz, Mann. Ja, ich glaube, ich muss mal da ein bisschen telefonieren. Wir brauchen, glaub mal wieder einen neuen Router. Router, da, die Internetbox da, halt, ich meine nicht der Router, ich meine das Cablecom Dingsbums da, Wichser. Und das UPC-Box-Teil da. Weil eigentlich sollte ja das Internet von der kommen. Wir haben aber einen Router, der mit dem Internetanschluss direkt verbunden ist. Alter. Alter, Mann. Schau dir das an, ey. Ich bin einfach dort gestanden. Ihr habt gesehen, dass ich mich bewegt habe und bin ich einfach dort gestanden. Nein, es geht nicht. Es tut mir leid. Also, sorry, Stream ist beendet. Ich probiere es dann später nochmal so, aber das geht gar nicht, Mann. Es ist ja echt völlig beschissen. Es tut mir leid. Ja, danke für den kurzen Einblick da. Es wird auf jeden Fall weitere Streams von Call of Duty World War II geben, aber nicht jetzt. Anscheinend bringe ich das jetzt gerade nicht an. Es tut mir leid, dass ich da jetzt ein paar Minuten habe müssen eure Zeit verschwenden und ihr euch da so etwas gefreut habt, aber das geht echt nicht. Das läuft so überhaupt nicht, Mann. Also, ja, danke gleich fürs Zuschauen. Vielleicht bis später noch, wenn ich das mit dem Internet irgendwie kann fixen, und sonst bis morgen. Dann gibt's morgen wieder einen Stream, glaub ich. Gut, ja, danke und ciao.